Das goldene Vaterunser. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Als Jesus von seiner Mutter ging und die große heilige Woche anfing, da hatte Maria viel Herzeleid und sie fragte den Sohn mit Traurigkeit: Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Palmsonntag sein? Am heiligen Palmsonntag werde ich ein König sein. Da wird man mir Kleider und Palmen streuen. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Montag sein? Am heiligen Montag bin ich ein trauriger Wandersmann, der nirgends ein Obdach finden kann. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Dienstag sein? Am heiligen Dienstag bin ich, der wird ein Prophet. Verkünde, wie Himmel und Erde vergeht. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Mittwoch sein? Am heiligen Mittwoch bin ich gar arm und gering. Verkauft um 30 Silberling. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Donnerstag sein? Am heiligen Donnerstag bin ich im Speisesaal. Das Opferlamm beim Abendmahl. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Karfreitag sein? Ach liebste Mutter mein, da werd ich ans Kreuz geschlagen sein. Drei Nägel, die gehen durch Hand und Fuß. Verzag nicht, Mutter, das End ist süß. Ach Sohn, du lieber Jesu mein. Was wirst du am heiligen Karsamstag sein? Am heiligen Karsamstag bin ich ein Weizenkorn, das in der Erde wird neu geboren. Ach Sohn, du lieber Jesu mein, was wirst du am heiligen Ostertag sein? Am Sonntag freu dich, o Mutter mein, da werd ich vom Tod erstanden sein. Dann trag ich das Kreuz mit der Fahne in der Hand. Dann siehst du mich wieder im Glorienstand. Nach alter Bußordnung 100 Jahre Ablass, besondere Gnaden, wer dieses goldene Vaterunser in der Karwoche alle Tage dreimal betet. Christi Mutter stand mit Schmerzen. Christi Mutter stand mit Schmerzen bei dem Kreuz und weint von Herzen. Als ihr lieber Sohn dahing, durch die Seele voller Trauer, schneidend unter Todesschauer. Jetzt das Schwert des Leidens ging. Welch ein Schmerz der Auserkornen, da sie sah den Eingeborenen, wie er mit dem Tode rang. Angst und Jammer, Qual und Bangen, alles Leid hielt sie umfangen, das nur je ein Herz durchdrang. Ist ein Mensch auf aller Erden, der nicht muss erweichet werden, wenn er Christi Mutter denkt. Wie sie ganz vom Weh zerschlagen, bleich da steht, ohn alles Klagen, nur ins Leid des Sohns versenkt. Ach, für seiner Brüder Schulden sah sie ihn die Marter dulden, Geißeln, Dornen, Spott und Hohn. Sah ihn trostlos und verlassen, an dem blut'gen Kreuz erblassen, ihren lieben einzigen Sohn. O Mutter, Brunn der Liebe, mich erfüll mit gleichem Triebe, dass ich fühl die Schmerzen dein. Dass mein Herz im Leid entzündet, sich mit deiner Lieb verbindet, um zu lieben Gott allein. Drücke deines Sohnes Wunden, so wie du sie selbst empfunden, heilige Mutter in mein Herz. Dass ich weiß, was ich verschuldet, was dein Sohn für mich erduldet, gib mir Teil an seinem Schmerz.
Lass mich wahrhaft mit dir weinen, mich mit Christi Leid vereinen, solang mir das Leben währt. An dem Kreuz mit dir zu stehen, unverwandt hinaufzusehen, ist's, wonach mein Herz begehrt. O du Jungfrau der Jungfrauen, woll auf mich in Liebe schauen, dass ich teile deinen Schmerz. Dass ich Christi Tod und Leiden, Marter, Angst und bitteres Scheiden, fühle wie dein Mutterherz. Alle Wunden ihm geschlagen, Schmach und Kreuz mit ihm zu tragen, das sei fortan mein Gewinn. Dass mein Herz von Lieb entzündet, Gnade im Gerichte findet, sei du meine Schützerin. Mach, dass mich sein Kreuz bewache, dass sein Tod mich selig mache, mich erwärmt sein Gnadenlicht. Dass die Seele sich möge erheben, frei zu Gott in ewigem Leben, wann mein sterbend Auge bricht. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.